Hallo zusammen, herzlich willkommen zu einem neuen Video, mal nicht aus dem Stream, sondern offline. Und zwar geht es um das da hier. Es geht ums Regenbogenglas und um den Adi Totoro. Grüezi wohl, wir sind hier in einem Schuhladen und wir haben in unserem Schuhladen ein sehr ausgefallenes Konzept. Wir verkaufen Schuhe. Gestern im Vlog habt ihr wahrscheinlich gesehen, dass ich mir im McDonald's das Glas hier gegönnt habe. Das Regenbogenglas habe ich mir gegönnt. Und wir wissen alle, das Glas da hier, das ist eine absolute Wertanlage. Das haben wir vom Ungespielt und vom Tanzverbot letztes Jahr gelernt. Jetzt hat es das so in der Schweiz, das absolute Wertanlage. Und jetzt hat der Mr. Adi Totoro letzte Woche auch noch gerade eine Story dazu rausgehauen. Let's go. Es ist unglaublich, ihr könnt es nicht glauben. Ich habe das Regenbogenglas von McDonald's. Das ist mein Achievement vom Tag. Und da hinten, da ist das SRF. Sieht das Glas vom Adi ungefähr so aus? Nee, weil es ist nur da oben, es ist das pinke Glas sozusagen. Ja, ich weiß, dass der Adi farbenblind ist. Ja, ich weiß, dass der Adi nicht ganz der hellste ist. Zieht euch mal, wie er vor ein paar Jahren ausgesehen hat und wie er jetzt aussieht. Also ja. Das erklärt alles. Aber eben, Adi, wir wissen alle, das ist eine Wertanlage. Und ich bin ein sehr, sehr lieber YouTuber, ein lieber Kollege, ein lieber Homie von dir. Darum, ich interessiere mich, wie es dir geht. Und ich will nicht, dass du eines Tages auf der Straße musst landen, weil YouTube läuft nicht mehr so gut. Du musst jetzt investieren, musst jetzt in dein Leben investieren. Komm in meine WhatsApp-Gruppe. Nein, natürlich Spaß beiseite, das ist etwas anderes als eine WhatsApp-Gruppe. Das hat mehr Inhalt. Ja gut, jetzt zwar noch nicht, aber jetzt bald hat es mehr Inhalt. Auf jeden Fall, ich mache dir ein Angebot. Und zwar, mein Angebot ist folgendes. Du machst in einem Reaction-Video oder egal wo, machst du mir ein Angebot, für was du würdest machen für so ein Glas. Und dann würde ich dir das Glas auch holen im Mac. Wahrscheinlich würde ich noch das zweites holen, weil ich brauche ja selber auch eine Anlage. Du weißt, du verstehst mich, oder? Ich würde dir so ein Glas holen, aber natürlich nur gegen eine gute, adäquate Gegenleistung. Und die Gegenleistung, die brauche ich dir nicht sagen, sondern die kannst du mir sagen. Die kannst du mir sagen und mir sagen, was würde ich schon machen für das da hier. Es gibt Leute, die würde ich wahrscheinlich so einiges machen für das Glas. Die würde wahrscheinlich sogar den Nilay oder den Ask Switzerland abonnieren. Eben, hast du gesehen? Also es gibt wirklich Leute, die würden viel machen für das Glas. Jetzt musst du mir aber noch sagen, was du würdest machen für das Glas. Also Adi, ich bin gespannt auf dein Angebot. Ich will das Video nicht länger in die Länge ziehen, wie ein Ketschgummi, der zu lang im Mund war. Darum würde ich sagen, Adi, dein Angebot, ich warte und lass dem Video doch ein Like da, abonniere den Zweitkanal und dann würde ich sagen, ich warte auf die Antwort.